Habuja. Habuja ist manchmal einfach eine andere Schreibweise von Habuhia. Habuhia ist ein Schutzengel der Landwirtschaft. Habuja ist aber auch der Engel des Tierkreiszeichens Fischer. Habuja steht also für das Tierkreiszeichen Fischer und damit für Fließen, für Wasserelement und für Loslassen und dafür, dass man sich im Göttlichen geborgen fühlen kann. Habuja als Engel der Landwirtschaft ist ein Engel der Fruchtbarkeit, des Bodens und auch der Gartenarbeit. Habuja wirkt mit vielen Devas, mit vielen Lichtwesen zusammen. Habuja ermutigt, die Pflanzen kraftvoll und nahrhaft wachsen zu lassen. Habuja sichert so das Überleben der Menschheit und auch das Überleben der Natur. Habuja dient für die Fruchtbarkeit des Bodens und die Gesundheit der Pflanzen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.